Hallo, mein Lieben, noch ein Video zu dem Song ich verrede mich jedes Mal bei dem Wort Minority von Green Day. Den Song habe ich sicherlich schon mal gehört, aber ich kannte ihn dann doch irgendwie nicht. Er ist auf jeden Fall super easy. Ich weiß, einige von euch finden das ätzend, aber ich werde euch gleich wieder einfach nur den Link von ultimateguitar.com reinstellen, weil ich finde das einfach Quatsch, wenn ich jetzt die ganzen Griffe abschreibe und euch die in die Infobox klatsche, weil so habt ihr den Text gleich dabei. Ich würde sagen, wir strummen das. Die strummen das auch. Zumindest im Song. Am Anfang machen die kurz ein Zupfmuster, aber ich weiß nicht. Ich wüsste jetzt nicht wie. Ansonsten ist es einfach down, down, up, down, down, up, down, down, up, down, down, up. Und wie ihr schon an meiner Hand seht, ist der Griffwechsel relativ schnell, aber eigentlich leicht. Für alle die, die Barre Chords noch hassen, ich hasse sie immer noch. Psst. Eigentlich müsst ihr das F ja so machen, aber ich finde, man kann das hier auch faken. Dann kann man schneller greifen. Ansonsten, wenn ihr gut seid mit Barré-Griffen, dann macht es natürlich richtig. Wir brauchen für die erste Strophe C, F, G, F. Und wenn ich faken sage, dann meine ich da, wo ihr normalerweise beim F den ersten Bund sperrt, dann macht ihr einfach den Zeigefinger auf die zweite Saite. Das klingt nicht so gut, aber es ist auf jeden Fall für die Anfänger leichter, als das hier zu greifen. So, und dann habt ihr einfach das C. Ganz normal, den Zeigefinger lasst ihr auf der zweiten Saite im ersten Bund. Mit dem Mittelfinger geht ihr eine Saite runter. Und dann setzt den Ringfinger lasst ihr. Und den kleinen Finger setzt ihr einfach unter den Ringfinger. Dann habt ihr ein Fake F. Klingt nicht so gut, aber na gut. C, F, G und wieder F. C, F, G, F. Viermal durchspielen, dann habt ihr die erste Strophe. Und das Strumming war, wie gesagt, down, down, up, dann das F, down, down, up, dann das G, down, down, up, dann das F. Ich kann das nicht singen und das war auch falsch. Also nochmal, ich mach's mal ohne Gesang, weil ich kann's nicht. C, F, G, F, C, F, G. C, F, G, F, C, F, G, F. Dann kommt, nennen wir das Chorus, keine Ahnung. I pledge allegiance to the world. Das ist jetzt C, G, F, G. C, G, F, G. C, G, F, G. Und jetzt C, G, F und C. Also eigentlich immer C, G, F, G, bis auf den letzten Griff, das ist ein C. Und das ist dann das genau das gleiche. Down, down, up, G, F, G, C, G, F, G. Down, down, up, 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 down, down, up. Und dann kommt I want to be the minority, was wir gerade schon hatten. Dann kommt Step out of the line. Das ist jetzt A-Moll, E-Moll, F, C, A-Moll, E, F, G, A-Moll, E, F, C, A-Moll, F und G. Okay? A-Moll, E, F, C, A-Moll, E, F. G, A-Moll, E, F, C, A-Moll, F und G. To my own beat now, the only way I know, sind ja nur A-Moll, F und G. Ich würde sagen, irgendeinen Griff müsst ihr länger spielen. Da ich es gerade nicht im Ohr habe, würde ich sagen, das G doppelt spielen. Guckt ihr einfach mal. Und dann kommt wieder C, G, F, G und so weiter. Wie gesagt, ich gebe euch den Link ja sowieso, von daher dürfte das kein Problem sein. Ist immer dasselbe. Okay? Na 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 na
Okay, das reicht, ne? Warte mal, ich kopiere mal gleich den Link. Kopieren.